Ya, saya baca Frau ya. Kayaknya kirim aja deh ya, biar saya lihat nanti. Oh, Tapi saya tulis langsung di ininya, Frau. Di buku. Apa nanti saya tulis dulu ya di kertas? ya, biar rapi, biar saya Hmm. kerjakan. Ya. Iya, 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 Frau. Oke. Kita masuk ke selanjutnya ya, bagian terakhir dari komputer A yaitu Von Einander Lernen. Von Einander Lernen, saya kita bahas tentang belajar dari satu dan yang lainnya. Sebelum kita masuk ke dalam materi terakhir, isinya cuma bacaan dan interview sebenarnya. Aber wir Ya. sehen hier auch die Fotos hier unten und auch lesen wir diese Texte. So, wir haben dann hier auch einige Projekte von diesen drei Texten. Bitte notieren Sie dann, welche Informationen kannst du finden hier von diesem Text. Okay? So, ya bitte dann. Laut sprechen boleh Iya, Frau. dibaca 9A, lalu kamu notis informasi apa yang ada dari teks ini. Oke. Hmm. 9A. Nachbarn von Nachbarn. Da sind wir. Unser Verein existiert schon seit 10 Jahren und aktuell gibt es über 20 verschiedene Projekte und mehr als 50 Freiwillige. Unsere Idee ist einfach. Jeder hat Talente und wir können alle voneinander lernen und uns helfen. Machen Sie bei einer Aktion mit oder starten Sie ein neues Projekt. Großeltern werden und finden, Sie sind schon in Rente und haben viel Zeit. Sie haben Kinder und brauchen einen Babysitter. Wir bringen Familien und Senioren zusammen. In unserer Bücherei können Großeltern und Enkel zusammen spielen, lernen und Spaß haben. Tausche Essen für Hilfe. Wir alle brauchen mal Hilfe. Im Garten beim Putzen oder Spülen, am PC oder beim Sprachenlernen für den Urlaub. Und jeder kann mal helfen und bekommt als Dankeschön für den Service eine Einladung zum Essen. Repair Kaffee. Wir werfen so viele Dinge weg, weil die Reparatur zu teuer ist. In unserem Repair-Café möchten wir das ändern. Bringen Sie Ihr kaputtes Ding. Sie können hier lernen, wie Sie es selbst reparieren. Wir haben das passende Werkzeug. Oke. So, wir haben dann hier auch diese drei Projekte. Welche Informationen kannst du denn finden hier von diesen drei Projekten? Hmm, Was hat die Projekt 1, das zweite Projekt und auch die dritte Projekt? Was kannst du denn sagen hier? okay. Hmm, okay. Äh, wenn, wenn man braucht einen Babysitter, Mhm. dann kann man in ihrer Bücherei Großeltern bleiben. Oke, oke. So, babysitter aber für die Rente ya. Untuk orang-orang pensiun. Wenn wir brauchen einen Babysitter hier an die Rente, da können wir hier in einem Bücherei. Wir haben dann hier ein Projekt Großeltern und Enkel, da zusammen spielen die Rente oder Großeltern und die Freiwillige oder Volunteer zusammen ya. Oke, next. Tasya, Iya. Hilfe.
Hmm. When enggak berakhir. Hmm. Hmm. Mendukung Tausya itu Tausya Tause Essence itu itu juga kan, itu tause itu kan tuker, changing. menukar menukar makanan dengan bantuan gitu, Bro. Ya, Menukar menukar. Wenn man braucht eine Hilfe, dann kann man das lesen und dann man bekommt als Dankeschön für den Service. ja. Wenn man braucht Hilfe, zum Beispiel im Garten, Putzen und so weiter. Wir haben dann diese Projekte, das sind eventuell Hilfe, da können wir auch wechseln oder tauschen unsere Hilfe mit die Anleitung oder mit die Anleitung zum Essen, ja. Und auch die letzte Repair Cafe. Ähm, okay. In, in Repair Cafe kann man kap ein kaputtes Ding reparieren. Mhm, ja, oke, lihat. Yes, im Teil C oder im Teil B, ja. Ja, Wir hören dann hier auch ein Interview über Projekt Repair KW. Okay. Hören Sie dann hier auch über diese Audio und welche Frage haben Sie diese Informationen bekommen? Oke. Jadi kira-kira kamu lihat eh, informasi apa sih yang bisa ditanyakan atau pertanyaan apa yang bisa dijawab dari interview ini ya? ya. Dan di bagian D juga ada yang pertanyaan yang sama. Kamu dengarkan lagi, kira-kira apa jawaban yang pas untuk menjawabnya, oke? Ya. Oke. Schönen Nachmittag, liebe Hörerinnen und Hörer. Ich begrüße Sie zur heutigen Sendung in unserer Stadt. Ich habe heute einen Gast, Andreas Stamm vom Verein Nachbarn für Nachbarn. Guten Tag. Herr Stamm, was machen Sie denn im Verein? Also bei Nachbarn für Nachbarn gibt es viele Projekte, eigentlich für jedes Alter und viele unterschiedliche Interessen. Ich bin im Repair-Café aktiv. Ich organisiere die Treffen dort und helfe auch bei den Reparaturen. Und was ist das genau? Ein Repair-Café? Also das ist ein super Projekt. Wie viele Geräte haben Sie denn zum Beispiel zu Hause, die ein bisschen kaputt sind und die Sie eigentlich wegwerfen wollen? Also, ich weiß nicht genau, aber im Moment ist meine Kaffeemaschine kaputt und Ja, sehen Sie, und Sie haben eben nie gelernt, wie man sie reparieren kann. Wenn Sie in unserem Viertel wohnen,
Können Sie Ihre Kaffeemaschine zu uns bringen und wir reparieren sie dann, entweder mit Ihnen zusammen oder auch alleine. Das ist ja toll. Und was kostet das dann? Die Reparatur selbst kostet nichts. Wenn wir Material dafür brauchen und bestellen, dann müssen Sie das natürlich zahlen. Aber das besprechen wir dann alles gemeinsam. Klingt super. Kann man denn alles reparieren? Nein, leider nicht. Aber wir versuchen fast alles. Wenn wir etwas wirklich nicht reparieren können, dann helfen wir bei der Wahl von einem neuen Gerät. Das ist ein toller Service. Wer kann denn alles bei Ihnen mitmachen? Im Prinzip jeder. Sie sagen uns, was sie gut können, und wir kontaktieren sie dann, wenn wir ihre Hilfe brauchen. Und kann man bei Ihnen auch lernen, wie man etwas repariert? Auf alle Fälle. Wir erklären gern alles und freuen uns über interessierte Nachbarn. Egal, ob sie Hilfe brauchen oder anbieten. Auf unserer Webseite stehen immer alle Infos. Dann habe ich noch eine ganz praktische Frage. Wo ist eigentlich das Café? Das Café ist neben der Sporthalle. Kommen Sie einfach am Dienstag oder Freitag zwischen 17 und 20 Uhr vorbei. Das klingt toll. Vielen Dank, dass Sie in der Sendung waren. Gern. Danke. Es hat Spaß gemacht. Jetzt machen wir eine kurze Pause. Dann geht es gleich weiter mit dem... Oke. Nog einmal. Natuurlijk dan hier welke informationen kannst du finden hier in audio und auch beantworten sie dann hier die Fragen, ja? Ja. Schönen Nachmittag, liebe Hörerinnen und Hörer. Ich begrüße Sie zur heutigen Sendung in unserer Stadt. Ich habe heute einen Gast, Andreas Stamm vom Verein Nachbarn für Nachbarn. Guten Tag. Herr Stamm, was machen Sie denn im Verein? Also, bei Nachbarn für Nachbarn gibt es viele Projekte. Eigentlich für jedes Alter und viele unterschiedliche Interessen. Ich bin im Repair-Café aktiv. Ich organisiere die Treffen dort und helfe auch bei den Reparaturen. Und was ist das genau? Ein Repair-Café? Also, das ist ein super Projekt. Wie viele Geräte haben Sie denn zum Beispiel zu Hause, die ein bisschen kaputt sind und die Sie eigentlich wegwerfen wollen? Also, ich weiß nicht genau, aber im Moment ist meine Kaffeemaschine kaputt und Ja, sehen Sie, und Sie haben eben nie gelernt, wie man sie reparieren kann. Wenn Sie in unserem Viertel wohnen, können Sie Ihre Kaffeemaschine zu uns bringen und wir reparieren sie dann, entweder mit Ihnen zusammen oder auch alleine. das ist ja toll. Und was kostet das dann? Die Reparatur selbst kostet nichts. Wenn wir Material dafür brauchen und bestellen, dann müssen Sie das natürlich zahlen. Aber das besprechen wir dann alles gemeinsam. Klingt super. Kann man denn alles reparieren? Nein, leider nicht. Aber wir versuchen fast alles. Wenn wir etwas wirklich nicht reparieren können, dann helfen wir bei der Wahl von einem neuen Gerät. Das ist ein toller Service. Wer kann denn alles bei Ihnen mitmachen? Im Prinzip jeder. Sie sagen uns, was Sie gut können, und wir kontaktieren Sie dann, wenn wir Ihre Hilfe brauchen. Und kann man bei Ihnen auch lernen, wie man etwas repariert? Auf alle Fälle. Wir erklären gern alles und freuen uns über interessierte Nachbarn. Egal, ob Sie Hilfe brauchen oder anbieten. Auf unserer Webseite stehen immer alle Infos. Dann habe ich noch eine ganz praktische Frage. Wo ist eigentlich das Café? Das Café ist neben der Sporthalle. Kommen Sie einfach am Dienstag oder Freitag zwischen 17 und 20 Uhr vorbei. Das klingt toll. Vielen Dank, dass Sie in der Sendung waren. Gern. Danke. Es hat Spaß gemacht.
Jetzt machen wir eine kurze Pause. Dann geht es gleich weiter. Oke. Oke. So, Joel, does information first here finden von diesem Audio? Was ist ein Repair-Café? Mhm. Was ist ein Repair-Café? Mhm. Wie viel kostet die Reparatur? Mhm. Kann man alles reparieren? Mhm. Gut. Wo ist eigentlich das Café? Mhm. Äh, wann hat das Café geöffnet? Mhm. Udah sih itu, Frau. Itu aja. Oke. Sekarang nomor 1 sampai 5. Jawab. Hmm. Hmm. Yang di Frau ya? Ya, genau. Hmm. Was macht Andreas Tam? Andreas Tam hilft, Mhm. hilft die Leute, wenn, wenn man, wenn man möchte ein kaputtes Ding reparieren. Mhm. Er hilft bei Reparaturen. Mhm. Wie viel kostet eine Reparatur? Eine Reparatur kostet nichts. Oke. Aber wenn Material brauchen, dann muss naturally bezahlen. Mhm. Next. Was passiert, wenn man etwas nicht reparieren kann? Äh, dort, äh, de, dort, äh, kann man Mhm. selbst reparieren oder bei, bei einem Person hilft oder und dort kann man äh, Wenn lernen. man, oke, wenn man kan nih repariran, kan man au no guraite happen ya. Tadi kalau kamu dengar ya. Oh, Ya. ya. Terus nomor 4. Wer kann beim Reparer Kaffee mitmachen? Siapa? Siapa? Eh, ye, jeder Person. Wah, tidak pesan ya. And what Ya. is the cafe? Neben der Sporthalle. Mhm. Oke, very good ya. Oke, nanti saya akan minta kamu di bagi sesi untuk cari research untuk project yang lainnya, tapi nanti aja. Kita lanjut ke bagian main 5 is ya.
Mein Thema ist, das ist ein Präsentation zum Project Lankova. Jadi, ketika kita bahas apalagi doa dua, kita akan mulai bahas banyak presentasi. Salah satunya adalah hier, wir haben dann hier eine kurze Präsentation zum Project Lankova. Aber hör mal dann hier auch diese Präsentation und wählen Sie, welche sind richtig und welche sind falsch hier von dieser Aufsätze. Okay? Okay. Hmm, 18 ya. Hallo, ich möchte euch heute ein Projekt vorstellen. Ich habe das Projekt Lernkoffer gewählt, weil es mir gut gefällt und weil ein Freund von mir aktiv mitmacht. Nun, was ist das genau, das Projekt Lernkoffer? Freiwillige Erwachsene helfen Schülern und Schülerinnen mit ihrem speziellen Lernkoffer beim Lernen. Ich möchte 3 wichtige Punkte von Lernkoffer vorstellen. Zuerst stelle ich euch das Projekt vor und erkläre, wie es funktioniert. Dann spreche ich über die Gründe, warum es das Projekt gibt und meine Meinung dazu. Zum ersten Punkt. Das Projekt funktioniert so. Zusammen mit Schulen haben Freiwillige Lernkoffer für verschiedene Klassen zusammengestellt. Die Freiwilligen nehmen zuerst an einem Wochenendkurs teil. Dann können sie mit dem Lernkoffer in die Schulen gehen. Dort helfen sie am Nachmittag Schülern in kleinen Gruppen. Die Schüler können sich vormittags für die Gruppenarbeit anmelden. Ich gebe euch ein Beispiel. Eine Schülerin war krank und versteht jetzt das Thema im Unterricht nicht. Der Lehrer hat keine Zeit, ihr alles nochmal zu erklären. Der oder die Freiwillige aber schon. Der zweite Punkt. Warum gibt es das Projekt? Oft sind die Klassen zu groß und der Lehrer oder die Lehrerin kann nicht immer alles so erklären, dass alle es verstehen. Die Freiwilligen unterstützen also die Lehrenden in ihrer Arbeit und erklären am Nachmittag alles nochmal in Ruhe. So bekommen die Schüler und Schülerinnen mehr Zeit zum Lernen und können bei Schwierigkeiten nachfragen. Das ist sehr nützlich und macht allen Spaß. Und zum dritten Punkt. Was ist wichtig? Die Lehrenden und Freiwilligen sprechen regelmäßig miteinander. Ich finde diese Gespräche wichtig, denn nur so kann die Arbeit im Projekt erfolgreich sein. Die Schüler und Schülerinnen finden es auf alle Fälle toll. Mir gefällt besonders, dass im Projekt Lernkoffer die schwächeren Schüler und Schülerinnen schnell Hilfe bekommen und wieder mehr Spaß in der Schule haben. Was kann noch wichtiger sein? Also kurz gesagt, das Projekt hilft Schülern und Lehrern und ich hoffe, dass es das Projekt noch viele Jahre lang gibt. Vielen Dank. Habt ihr noch Fragen? Oke, noch einmal ya. Ya, Hallo, ich möchte euch heute ein Projekt vorstellen. Ich habe das Projekt Lernkoffer gewählt, weil es mir gut gefällt und weil ein Freund von mir aktiv mitmacht. Nun, was ist das genau, das Projekt Lernkoffer? Freiwillige Erwachsene helfen Schülern und Schülerinnen mit ihrem speziellen Lernkoffer beim Lernen. Ich möchte 3 wichtige Punkte von Lernkoffer vorstellen. Zuerst stelle ich euch das Projekt vor und erkläre, wie es funktioniert. Dann spreche ich über die Gründe, warum es das Projekt gibt und meine Meinung dazu. Zum ersten Punkt. Das Projekt funktioniert so. Zusammen mit Schulen haben Freiwillige Lernkoffer für verschiedene Klassen zusammengestellt. Die Freiwilligen nehmen zuerst an einem Wochenendkurs teil. Dann können sie mit dem Lernkoffer in die Schulen gehen. Dort helfen sie am Nachmittag Schülern in kleinen Gruppen. Die Schüler können sich vormittags für die Gruppenarbeit anmelden. Ich gebe euch ein Beispiel. Eine Schülerin war krank und versteht jetzt das Thema im Unterricht nicht. Der Lehrer hat keine Zeit, ihr alles nochmal zu erklären. Der oder die Freiwillige aber schon. Der zweite Punkt. Warum gibt es das Projekt? Oft sind die Klassen zu groß und der Lehrer oder die Lehrerin kann nicht immer alles so erklären, dass alle es verstehen.
Die Freiwilligen unterstützen also die Lehrenden in ihrer Arbeit und erklären am Nachmittag alles nochmal in Ruhe. So bekommen die Schüler und Schülerinnen mehr Zeit zum Lernen und können bei Schwierigkeiten nachfragen. Das ist sehr nützlich und macht allen Spaß. Und zum dritten Punkt. Was ist wichtig? Die Lehrenden und Freiwilligen sprechen regelmäßig miteinander. Ich finde diese Gespräche wichtig, denn nur so kann die Arbeit im Projekt erfolgreich sein. Die Schüler und Schülerinnen finden es auf alle Fälle toll. Mir gefällt besonders, dass im Projekt Lernkoffer die schwächeren Schüler und Schülerinnen schnell Hilfe bekommen und wieder mehr Spaß in der Schule haben. Was kann noch wichtiger sein? Also kurz gesagt, das Projekt hilft Schülern und Lehrern und ich hoffe, dass es das Projekt noch viele Jahre lang gibt. Vielen Dank. Habt ihr noch Fragen? Oke, so ya, nomor 1. 1. Die Lernkoffer sind für Lehrer und Lehrerinnen. Falsch. Mhm. Für Schüler Ini sudah auch. ya. Nomor 2. Vor der Arbeit mit den Lernkoffern besucht man einen Kurs. Falsch. Mhm. 3. Die Freiwilligen helfen in den Pause. Falsch. Am Nachmittag. Mhm. Dan 4. Lehrende und Freiwillige arbeiten eng zusammen. Richtig. oke. Nah, saya akan putarkan audionya biar kita bisa lihat sama ya. Nah, Ya. so audionya adalah seperti ini. Halo, ini Oida and Project for Talent. Jadi saya ingin menceritakan kepada kalian sebuah project. Ich habe das Projekt Lernkoffer gewählt, weil es mir gut gefällt, weil Freund von mir aktiv mitmacht, ya. Saya mempunyai project yaitu Lernkoffer, memilihnya karena saya suka dan karena salah satu teman saya juga aktif ikut bagian di situ. Nun, artinya juga sekarang, was ist das genau das Project Lernkoffer? Apa sih artinya Project Lernkoffer itu? Freiwillige Erwachsene helfen Schüler und Schülerinnen mit ihrem speziellen Lernkoffer by Lernen. Artinya, orang dewasa secara volunteer membantu para siswa dengan spesialisasinya di Lernkoffer pada pembelajaran. Ich möchte 3 wichtige Punkte von Lernkoffer verstellen. Saya ingin memberikan 3 poin penting dari Lernkoffer. Mana tadi? Oke. Zusammen mit Oke. Ich möchte 3 wichtige Punkte vom Lernkoffer verstellen. Saya ingin memberikan 3 hal penting dari Lernkoffer. US. First, stelle ihr euch das Projekt vor und erkläre wie es funktioniert. Saya memberitahukan kepada Anda tentang proyek ini dan menjelaskan bagaimana sih fungsinya. Dan spreche über die Gründe. Dan saya menceritakan kenapa alasannya. Warum es das Projekt gibt? Kenapa sih proyek ini ada? Und meine Meinung dazu. Dan apa pendapat saya? Apa pemikiran saya? Zum ersten Punkt, pada titik pertama, das Projekt funktioniert so. Proyeknya berfungsi begitu. Zusammen mit Schülern haben freiwillige Lernkoffer für verschiedene Klassen zusammengestellt. Bersama dengan para siswa mempunyai Lernkoffer volunteer ya untuk beragam kelas. Die Freiwilligen nehmen zuerst an einem Wochenende Kurs teil. Jadi para volunteer ini mengambil pertama yaitu mengambil bagian dari kurs weekend dan können sie mit dem Lernkoffer in the Schulen gehen. Jadi memang betul dia harus mengambil pause dulu ya. Nih, jadi nomor 2 adalah Rizky. Oke. Oh ya. Ya. Dan können sie mit dem Lernkoffer in die Schule gehen. Nah, dort haben sie am Nachmittag. Jadi di situ kamu membantu after midday Schüler in kleinen Gruppen. Ya, die Schüler können sie vormittag für die Gruppenarbeit anmelden. Para siswa juga bisa sebelum midday untuk gabung ke dalam grup arbeitnya. Ich gebe euch ein Beispiel. Contohnya, eine Schülerin war krank. Seorang siswa itu sakit und versteht jetzt das Thema in Unterricht nicht. Dan dia nggak paham tentang tema yang ada di pembelajaran.
Der Lehrer hat keine Zeit. Gurunya itu nggak punya waktu. Ihr alles nochmal zu erklären. Untuk menjelaskan lagi kepada mereka. Der oder die Freiwillige aber schon. Si volunteer ini maka dengan eh, apa dengan pasti yang akan menjelaskannya. Yang kedua, der zweite Punkt. Mana tadi? Ah, warum gibt es das Project? Kenapa ada proyek tersebut? Of when die Klassen zu groß. Karena seringnya kan kelas terlalu besar. Der Lehrer oder die Lehrerin kann nie immer alles so erklären. Jadi teachers itu nggak mungkin selalu bisa menjelaskan. Das alle verstehen yang semua orang paham gitu ya. Jadi si volunteer ini membantu dari para pembelajaran ini tentang pekerjaannya dan menjelaskan pada after midday semuanya sekali lagi dengan tenang gitu ya. So bekommen die Schülerinnen mehr Zeit zum Lernen. Jadi para siswa itu punya waktu lebih untuk belajar dan können bei Schwierigkeiten nachfragen dan boleh bertanya tentang kesulitannya. Das ist sehr nützlich und macht allen Spaß. Ini sangat berguna dan membuat semuanya bahagia. Und zum dritten Punkt dan hal ketiga, was ist wichtig? Apa sih yang menjadi pentingnya? Die Lehrenden, Unfreiwilligen sprechen regelmäßig miteinander. Jadi para pemberi pembelajaran dan volunteer ini kan berbicara dengan satu dengan lainnya tuh sering ya. Dan I think dialog ini penting karena dengan hal seperti itulah pekerjaan dari proyek ini bisa berhasil. Di Schülerinnen juga berpendapat tentang beberapa hal ini keren gitu ya. Saya senang terutama dalam proyek ini Landcover di Schweherenkurs Besonders, dass im Projekt siswa-siswa yang lemah ini bisa mendapatkan bantuan dengan cepat dan juga punya kesenangan lebih lagi untuk ke sekolah di sekolah gitu ya. Apa yang menjadi hal penting dari apa tadi? Di dalam proyek ini adalah proyek ini membantu para siswa dan saya berharap proyek ini juga bisa bertahun banyak waktu ya dan ya sedang hampir naufragen. Nah, kita bahas tentang apa sih? Jadi apa aja redemite atau misalnya yang ketika kamu berpresentasi, apa yang harus kamu lakukan? Pertama, yaitu pasti ada fase Einleitung. Einleitung itu adalah pembukanya. Was präsentieren Sie? Warum haben Sie das Thema gewählt? Wie ist Gliederung? Kayak tadi, ya, seperti yang tadi bisa contoh. Lalu, yang kedua, ada haltelnya. Kamu jelaskan tentang presentasi kamu, apa aja titik-titik yang pentingnya, dan kamu berikan contohnya. Was ist in your mind? Dan yang fase ketiga adalah penutupnya. Fasen Sikur zusammen bedenken Sinograf und auch Fragenzi. Ya, nah, di sini mungkin kita bisa nomor 1 sampai 12 ini adalah redumito atau ungkapannya. Nah, tugas kamu adalah coba dari bagian B ini ada 1 sampai 12 ungkapan yang masing-masing kita gunakan seperti contoh tadi, ada di dalam pembukaan, di bagian isi, maupun penutup. Nah, coba kamu pasangkan nomor 1 sampai 12 ini ke dalam tiap-tiap bagian. Itu yang pertama. Oke? Sip. Yang kedua, kita lihat ke kursbuku ya. Di bagian kursbuku, kita lihat dulu di bagian pertama. Nah, bagian pertama kita kursbuku, kita lihat di bagian nomor 10. Oke. Bagian 11 ini. Oke. Kita lihat ke bagian ini aja deh. Oke. Bagian 9A masih dalam tentang tadi ya, artikel. Jadi ini nanti harus baca lebih panjang lagi. Oke deh, 10A dan 10B aja deh ya.
10A dan 10B. 10A ini adalah tentang tema-tema ini, mana yang cocok, kata-katanya yang nggak cocok berarti kamu lewatkan atau ditandain. Yang bagian B adalah tentang tadi presentasi. Nah, kalau tadi cuma kamu bagikan ke dalam kelompok-kelompoknya, kalau ini adalah kalimat yang digunakan untuk presentasi. Tapi masih belum lengkap. Nah, tugas kamu adalah memasangkan dari atas ke bawah. Gitu ya? Oke? Ya, ya, oke, Kak. 10A, 10B, dan juga kursku yang bagian B ya. Kita pause dulu Oke. 10 menit, 11.47 kita join ya. Oke. Ya, Kak.